Wusstest du, dass viele berühmte Persönlichkeiten echte Katzenfans waren? Albert Einstein hatte eine Katze namens Tiger, die bei Gewitter ganz nervös wurde. Freddie Mercury widmete seiner Katze sogar Songs. Karl Lagerfelds Katze Choupette lebte wie ein Star, mit eigenem Instagram-Account. Du liebst Katzen auch? Dann gib dem Video ein Like, abonniere den Kanal und aktiviere die Glocke, damit du kein Katzen-Special mehr verpasst. Schreib in die Kommentare, wer dein Lieblingskatzenpromi ist.